Hallo, ich bin Mila und mein magisches Haustier Morphel kann sich in alles verwandeln. Oh Morphel, ist es nicht toll, dass in der Tierauffangstation nichts seltsames vor sich geht? In der Tierauffangstation geht etwas seltsames vor sich. Die Tiger halten sich für Pinguine? Die Affen denken, dass sie Tiger sind. Die Pinguine denken, sie sind Elefanten. Oh, diese verrückten Tiere brauchen unsere Hilfe. Schnell, verwandle dich in ein Tier. Perfekt, los, geh und zeig den verwirrten Tigern, wie sie sich zu verhalten haben. Morphel hilft Tigern. Elefanten-Affel, verwandle dich in einen Kran und biege die Bäume zurück. Komm zurück, Elfchen! Oh, ich meine Elefanten! Professor Paula? Was ist hier los? Mila, Morphel! Die Giraffe hielt meinen Hygnostrahler für einen Snack und schnappte ihn sich, als ich nicht hinsah. Giraffe? Tiger? Also deshalb benehmen sich alle Tiere so ungewöhnlich. Sie denken, sie sind andere Tiere. Morphel, verwandle dich in einen Drachen und hol den Hygnostrahler zurück. Beeil dich! Ah! Ah! Morphel! Oh nein, was sollen wir jetzt tun? Wir holen uns den Strahler, bevor er auch uns erwischt. Hä? Ah! Morphel! Oh! Pschu! Hihihihi! Helfen wir auch den anderen Tieren! Hüte dich beim nächsten Mal besser vor hungrigen Giraffen, Professor Paula. Bitte sehr. Zwei kleine Roboter, wie bestellt. Ausgezeichnet. Was war das? Oh, nichts. Danke. Tschüss, tschüss. Hä? Hast du alles mitgebracht? Jawohl. Perfekt. Oh, seht mal. Das sind die Banditen. Seht, es sind die Banditen. Nein. Oh. Psst. Muffel. Milla? Wo Ball? Vergiss den Ball. Wir gehen jetzt. Jetzt? Komm mit mir. Okay. Muffel. Muffel, willst du noch ein Spiel spielen? Nein. Okay. Möchtest du nach Hause gehen? Nein. Ähm. Hast du irgendeine Idee? Nein. Muffel. Hol das Eis dort. Mila, keine Bezahlung? Mila? Du verhältst dich sehr seltsam, Muffel. Du willst dich nicht mal verwandeln. Nein. Du sagst nur nein, nein, nein. Papa. Muffel benimmt sich komisch. Schau, Mila. Es ist nicht sehr nett, sowas zu sagen. Hey, Muffel. Möchtest du ein Eis haben? Nein. Du willst kein Eis? Da muss was nicht stimmen. Was? Siehst du? Dieser Muffel ist nicht echt. Die Banditen. Muffel, hol jetzt den Ball da. Oh, nein. Das ist Milas Papi. Hey, Mila. Was machst du denn da? Äh, du weißt schon. Mädchenkram. Psst. Muffel, hier drüben. Ah. Na, okay, dann. Mach du das. Bye, bye, Mila. Tschüss, Papa. Jetzt wird noch mehr Unfug gemacht. Muffel. Mal die Wand an. Nein. Verwandle dich in... Ein Polizeiauto. Nein. Ein Feuerwehrauto. Nein. Dann eben in einen Elefanten. Nein. Hä? Schü미. Schüge. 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 Sieh mal, Morphel. Alles hat seine Farbe verloren. Wow. Morphel, verwandle dich in einen magischen Pinsel. Morphel, Gras ist nicht blau. Es ist grün. Oh. Toll, Morphel. Pass auf, was du tust. Mein Licht war grün. Mein Licht war grün? Ähm, weiß. Du bist also diejenige, die die ganze Farbe aus der Stadt gestohlen hat. Das solltest du nicht tun. Eine Welt ohne Farben ist nicht lustig. Oh, Tika, lustig. Ja, das ist lustig. Lasst uns noch mehr Tiere in lustigen Farben malen. Oh, da bist du ja, Chroma. Ich habe dich schon gesucht. Es gibt viele Probleme in der Stadt, weil du alle Farben weggenommen hast. Morphel, kann Chroma helfen, alles wieder in den ursprünglichen Farben anzumalen. Nun, es scheint, sie hatten recht. Bitte, sie zuerst. Wow, du hast schon alle Probleme in der Stadt gelöst. Morphel und Chroma sind ein wirklich tolles Team. Yeah! Mila, Morphel, Geraldo ist am Telefon. Danke, Papa. Hi, Geraldo. Hallo. Als kleines Dankeschön, weil ihr mir immer so toll helft, habe ich eine besondere neue Eissorte kreiert. Mh, den Mila und Morphelstrudel. Lecker Eis. Haha, es ist so köstlich. Ich kann gar nicht aufhören, es zu schlecken. Jetzt ist nur noch ganz wenig übrig. Mh, lecker Eis. Haha, also ihr müsst euch beeilen. Hm, sonst ist alles schon weg. Ich bin auf der Dschungelinsel. Oh, viel kommt schon. Oh nein, das war Morphel. Wenn er zuerst da ist, verputzt er das ganze neue Eis allein. Nein! Verrunde dich in ein super schnelles Rennauto und holen wir Morphel ein. Morphel! Morph! Los geht's, Morphel. Morphel, das wird heute ein magischer Tag. Whee! Hehehehe. Oh, oh. Oh. Aufgepasst, Morphel. Oh, oh. Ein Rennauto ist im Meer gar nicht so schnell, Morphel. Ah. Hehehehe. Hey. Ah. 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 Morphel, Hilfe. Mima. Ah. Oh. Danke, Morphel. Oh. Oh. Toll gemacht, Morphel. Wir sind auf der Dschungelinsel. Jetzt suchen wir Geraldo. Nur wie kommen wir durch all die Bäume auf? Ah. Morphel, verwandle dich in einen Affen. Ah. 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 Oh. Oh. Ein Rennauto ist im Dschungel gar nicht so schnell, Orphel. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hä? Ah. Hehehe. Lecker Eis für Orphel. Ah. Oh. Keine Sorgen. Ich habe schon mehr gemacht. Jetzt ist genug für alle da. Ha, ha, ha. Ah. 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 Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Hattet ihr Spaß auf dem Jahrmarkt, Mila und Morphel? Ja. Und ich kann es kaum erwarten, mit unserer gewonnenen Babypuppe Tee-Partys zu spielen. Morphel denkt, Baby will keinen Tee. Komm schon, Morphel. Lass uns den heutigen Tag magisch machen. Mimmi, kannst du unser Püppchen zum Leben erwecken? Dann kann sie wirklich mitmachen. Ja. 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 Hallo, Baumeisterin Mary. Hallo zusammen. Ich brauche ein magisches Haustier, das mir hilft, schwere Ziegel zu bewegen. Kann mir jemand helfen? Animi könnte sie zum Leben erwecken und sie könnten sich selbst bewegen. Das wäre doch toll. Wir sind bald wieder da, Mila und Morphel. Tschüss, tschüss. Nein, Riesenbaby. Magische Leckerbissen sind keine Babynahrung. Verwandte dich in den Ball. Oh oh. Ich glaube nicht, dass es eine gute Idee war, das Baby zum Leben zu erwecken. Lass sie uns zu Animi bringen, damit sie sie wieder in eine Puppe zurückzaubern kann. Oh nein. Baby, hör auf damit. Du wirst Mr. Wanderbiss und Barky verletzen. Morphel, verwandle dich in einen Drachen, um das Baby vom Auto zu holen. Oh nein. Stopp, Riesenbaby. Das ist doch kein echtes Eis. Oh nein. Mein Wagen. Tut mir leid, Geraldo. Wir helfen dir später beim Reparieren. Morphel, verwandle dich in einen Kimm-Laster, um das Baby zu fangen. Morphel, Morphel. Ich habe eine Idee. Wiegen wir das Baby in den Schlaf. Funkel, Funkel, kleiner Stern. Ach, wie bist du mir so fern. Du hast es geschafft, Morphel. Animi, kannst du unsere Babypuppe bitte wieder normal machen? Morphel denkt, Baby ist wach. Bitte beeil dich, Animi. Mila, was ist hier los? Entschuldige, Papa. Nächstes Mal können wir Tee-Partys spielen, ohne die Spielzeuge zum Leben zu erwecken. Jeder Tag ist ein magischer Tag mit einem magischen Haustier. Morphel, verwandle dich in einen Ball. Ich wünschte, ich könnte mich auch in lustige Dinge verwandeln. Ich habe eine Idee. Glutzermops kann uns in magische Haustiere verwandeln. Kannst du uns in Morphels verwandeln? Lasst uns ein Spiel spielen. Wer am höchsten hüpfen kann, der gewinnt. Machen in Morphel. Was? Nein. Toll. Morph Helicopter. Wow. Wow. Morphel win. Ist das Mr. Vanderbuss? Oh, das kann nicht gut sein. Folgen wir ihnen. Versuch zu landen, April. Das ist... Nicht einfach. Oh nein. Sie haben den Kran getroffen. Auf geht's mal. Morphel ist okay. Aber der Kran wackelt noch. Keine Sorge, Bilder, Mary. Ich bin hier um... Oh. Schnell, Morphel. Verwandle dich in ein Flugzeug. Ah. Puh. Juhu. Puh. Puh. Diesmal will ich ein Roboter sein. Kurpe. Puh. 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 Ich habe eine andere Idee, um ihn zu fangen. Lass uns zusammenarbeiten. Stoppt jetzt hier. Nein. Ja, wir haben es geschafft. Ihr zwei habt in der Stadt für viel Ärger gesorgt. Es tut mir leid, Mila und Morphel. Ich sollte kein Morphel mehr sein. Kannst du uns bitte zurückverwandeln, Glitzermob? Nein, ich hatte so viel Spaß. Es hat Spaß gemacht. Aber ein Morphel zu sein war so schwer. Ich bin froh, wieder ich selbst zu sein. Es kann nur einen Morphel und eine April geben. Und ich liebe euch beide. Hallo, Mila und Morphel. Es scheint, dass ich die Grippe habe und meine Arbeit nicht machen kann. Können wir Ihnen helfen, Mr. Joe? Morphel, Hilfe! Oh, diese Fahrzeuge müssen schnell zu Ihren Besitzern gebracht werden. Aber ich habe... Ich habe diese Liste. Oh, die Namen der Fahrzeugbesitzer sind alle verschmiert. Aber ich denke, wir können es immer noch herausfinden. Morphel, verwandle dich in einen großen roten Truck. Ich glaube, der Traktor muss an Polizist Friis gehen. Doch, der Polizist hat einen Traktor. Ich glaube, so steht es auf der Liste. Okay. Aber, aber das... Tut mir leid, Polizist Friis. Aber wir sind in Eide. Hä? Oh, Entschuldigung. Ich habe sie nicht gesehen. Ach, diese Kinder. Das ist unmöglich. Oh nein. Ich glaube, wir haben einen Fehler gemacht, Morphel. Der wandelt sich auch in ein Polizeiauto. Morphel, kann sie! Versuchen wir jetzt, die Fahrzeuge zu den richtigen Besitzern zu bringen. Ich glaube, dieser Traktor gehört zu... Farmer Bob! Und der Eiswagen muss Geraldo gehören. Juhu! Hey, Mila und Morphel, wie ist es gelaufen? Es ist alles geliefert worden, Mr. Joe. Oh, toll. War die Liste eine Hilfe? Nun... Mila, Morphel, der Betreuer rief an. Er sagt, er braucht eure Hilfe im Zoo. Okay, Papa. Morphel, verwandle dich in ein fliegendes Haus. Mila, Morphel, toll. Ich brauche eure Hilfe. Könnt ihr beide helfen, diesen Pinguin, dieses Kamel und diesen Affen in ihr neues Wildnishaus zu bringen? Morphel, klar. Toll! Wir können alle in Morphel dem fliegenden Haus fliegen. Die Wüste ist heiß und trocken. Das ist das perfekte Zuhause für ein Kamel. Morphel, schau mal. Es ist ein Drache. Ich glaube, er will mit uns kommen. Ich denke, wir können ein neues Zuhause für ihn finden. Nicht wahr, Morphel? Yeah! Oh, oh. Der Südpol ist das perfekte Zuhause für einen Pinguin. Aber für einen Drachen ist es viel zu kalt. Okay, gehen wir an einen anderen Ort. Der Regenwald ist das perfekte Zuhause für einen Affen. Oh, oh. Aber ich glaube, der Regenwald ist zu nass für Drachen. Es ist nicht einfach, den perfekten Ort für einen Drachen zu finden. Aber wir geben nicht auf. Sieh mal, Morphel. Da ist ein Vulkan. Das ist der perfekte Lebensraum für einen Drachen. Okay, Drache. Du scheinst dich in deinem neuen Zuhause sehr wohl zu fühlen. Jetzt ist es Zeit für Morphel und mich, nach Hause zu gehen. Bye, bye. Bye, bye. Oh, jetzt verstehe ich. Du bist ein magisches Haustier. Es ist egal, wo auf der Welt sich magische Haustiere aufhalten. Sie fühlen sich nicht zu Hause ohne ihre menschlichen Begleiter. Aber ich habe schon ein magisches Haustier. Morphel. Aber ich weiß, wo wir einen tollen menschlichen Begleiter für dich finden können. Im Zentrum für magische Haustiere finden wir schnell einen magischen Partner für dich. Ich kann den Bus hören, ihn aber nicht sehen, Morphel. Hä? Hä? Bus winzig. Ein winziger Bus mit Busfahrer Stacy. Wie ist das denn passiert? Ich habe keine Ahnung. Ich fuhr die Straße entlang und zack. Auf einmal war ich winzig. Wir müssen dir wieder deine alte Größe zurückgeben. Bitte beeilt euch. Ich muss noch Fahrgäste abholen. Wir helfen dir. Morphel, verwandle dich in einen Bus. Morphel, Morphel. Morphel. Silua, da ist ja alles winzig. Was ist hier nur los? Wo ist Officer Freeze? Kusch, bleib weg von mir. Kusch. Danke, Mila. Die Banditen haben mich geschrumpft, als ich in mein Auto einsteigen wollte. Ich wusste, dass die dahinter stecken. Aber wie sollen wir sie nur finden? Ich weiß wie. Wir folgen der Spur geschrumpfter Dinge. Morphel, verwandle dich in ein Polizeiauto. Wir lassen den heutigen Tag magisch werden. Morphel, Morphel. Ein Mini-Fußball? Sowas. Eine Mini-Polizeistation. Sie haben ja sogar den Eiswagen geschrumpft. Was? Nicht in meiner Stadt. Die Banditen sind auf jeden Fall hier vorbeigekommen. Aber wo sind sie jetzt? Winzig kleiner Gras. Wir müssen uns den Schrumpfstrahler holen. Verfolge die bösen Banditen, Morphel. Gebt uns den Schrumpfstrahler, ungezogene Banditen. Niemals! Lass uns los! Abschuss! Jetzt Schrumpf, Morphel! Hey, was ist da los? Morphel! Morphel schnappt Banditen! Danke für eure Hilfe, Bila und Morphel. Und euch werde ich wohl mal eine Zeit lang so klein lassen. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Herr Spiegel, können Sie uns zeigen, was in der Spiegelwelt passiert? Das kann ich ganz sicher, Milla. Morphel liebt Spiegelwelt! Orphel! Nein, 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 Morphel. Steck ihn wieder in mich rein. Das ist Orphel. In der Spiegelwelt ist alles das Gegenteil von dem, was es in unserer Welt ist. Und da Morphel sehr freundlich ist, befürchte ich, dass Orphel in seinem Sinn nur Böses hat. Gute Idee. Wir können nicht zulassen, dass Orphel in der Stadt herumläuft und Chaos anrichtet. Komm, Morphel. Lass uns eine Weile mit Chroma spielen. Hallo, Morphel. Wie geht's dir heute? Oh, Police Officer. Schön. Was machst du denn da? Morphel! Morphel, du kannst mich nicht einfach hier lassen. Klingt, als ob jemand nach dir sucht, Morphel. Ah, da bist du ja, Morphel. Jetzt hol mich hier wieder runter. Danke. Aber ich mag diese Art von Blödsinn nicht. Sicher? Nein, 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 nein. Aber du hast mich doch überhaupt erst auf das Dach gebracht. Aber Morphel war die ganze Zeit mit uns drinnen. Nein, er hat mich auf das Dach gesetzt und darüber gelacht. Und zwar so. Oh nein, das klingt nach Orphel. Wir müssen ihn finden. Was machst du denn da, Morphel? Brauchst du irgendwas? Hä? Hey, was ist denn hier los? Das ist nicht lustig, Morphel. Aber wenn das Morphel ist, wer ist das? Morphel! Äh, wer gewinnt? Und wer ist der echte Morphel? Wir müssen dafür sorgen, dass Orphel nicht mehr so tun kann, als wäre er Morphel. Chroma, male Orphel grün an. Orphel grün? Ich hoffe, wir müssen Orphel nicht wiedersehen. Oh! Hey, Papa, sieh mich an. Ich kann dich nicht sehen, Mila. Sieh nach oben. Hi! Morphel und Mila, der Superheld. Orphel will mitmachen. Orphel, was machst du da? Morphel, Superanzug! Juhu! Jetzt können wir alle Superhelden sein. Lasst uns den heutigen Tag magisch machen. Oh, ich habe eine Idee. Lasst uns ein Rennen veranstalten. Morphel gegen Orphel. Orphel rennt gegen Morphel. Wer zuerst auf dem Berggipfel ist, hat gewonnen. Achtung! Fertig, los! Orphel, warte! Wow! Huh? Hui! Oh nein, jetzt sind sie vorne. Lass uns springen. Wow! Wow! Oh, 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 ja! Oh! Was? Was? Orphel, das war nicht fett. Huh? Gut gemacht, Morphel. Ich habe mich noch nie so stark gefühlt. Juhu! Ich glaube, ich kenne eine Abkürzung. Geh da lang, Morphel. Juhu! Ich glaube, wir gewinnen, Orphel. Orphel, lass uns Räder und einen Jetpack morfen, um über den Fluss zu spüren. Morphel, morfe Flügel, damit wir den Berg hochkommen. Morphel, morf, morf! Morphel, zu Müde! Morphel, auch Müde! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mela gewonnen? Ich glaube, es ist ein Unentschieden. Ja, Offel nicht gewonnen? Wir alle haben gewonnen. Es geht nicht ums Gewinnen, sondern darum, Spaß zu haben. Das zählt wirklich. Jeder Tag ist ein magischer Tag mit einem magischen Haustier oder zwei. Lasst uns den heutigen Tag magisch machen. Moffel, verwandle dich in mich. Ja! Jetzt zieh das an und wir können Papa und unseren Freunden Streiche spielen. Du siehst genauso aus wie ich. Moffel ist Mila. Oh, du bist es, Mila. Ich habe dich nicht kommen sehen. Das liegt daran, dass ich noch hier oben bin. Oh, dann musst du Moffel sein? Hey, Mila. Willst du und Moffel spielen? Moffel nicht hier, aber Mila spielen? Toll! Gehen wir! Hi, Mila! Hi! Was sollen wir spielen, Mila? Du kannst dir so gut lustige Spiele ausdenken. Fangen? Ja, okay, Mila. Du fängst. Oh, okay, Mila! Hm. Hm. Ah! Hab dich! Wow! Wow. Hui. Hey. Hörtlich. Wow. Moment mal, du bist nicht Mila. Du bist Morfel. Schau, Morfel ist nicht bei Ihnen. Also können wir Ihnen Ihr Spielzeug klauen. Großartige Idee. Hey, der gehört uns. Danke für den Hula-Hoop-Reifen. Gib ihn zurück. Hä? Mila. Hey, das ist nicht mit. Was passiert hier? Lass mich runter. Es gibt zwei, Milas. Hey, komm zurück. Morfel. Hat es dir Spaß gemacht, ich zu sein? Ja, aber Morfel am liebsten ist Morfel. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Gut gefangen, Mila. Ja. Der flog direkt in meine Kappe. Hai. Da ist ein Hai. Hai. Oh nein, wir müssen ihn retten. Morfel, verwandle dich in ein Rennboot, damit wir ihn schnell erreichen. Wir sind schon unterwegs. Morfel hängt fest. Du steckst im Seetank fest. Ich helfe dir, Morfel. Geht es dir gut? Ja, alles gut. Aber weiß nicht, wo der Hai hingeschwommen ist. Der ist einfach weg. Morfel, du musst dich zurückverwandeln, um frei zu kommen. Hab keine Angst, hier passiert dir absolut nichts. Versprochen, denn wir sind bei dir und der doofe Hai nicht mehr. Spielen wir was. Wie wär's mit, folg dem Anführer hinein ins Wasser. Los geht's. Da ist der Hai schon wieder. Morfel, wof. Moment, dieses Kichern kenne ich doch. Das ist doch Orfel, der sich hier als schrecklicher Hai ausgibt. Er nimmt uns auf die Schippe. Finde ich aber nicht so nett. Nö, gar nicht. Sollen wir Orfel zeigen, wie wir uns wegen seines Streichs gefühlt haben? Morfel, verwandle dich bitte in einen größeren Hai, als er es ist. Aber wir wollen nicht fies sein, Morfel. Schwimm mal um Orfel herum. Orfel, das ist kein echter Hai gewesen. Das war Morfel. Du hast uns veralbert. Ich wollte dir zeigen, wie sich das anfühlt. Tut Orfel auch leid. Ich weiß, das war von dir nicht böse gemeint. Orfel nur spielt. Warum spielen wir nicht was zusammen? Ja! Ja! Versenken vielleicht. Verstecken im Wasser. Oder? Delfin-Polo. Morfel und Orfel verwandeln sich in Delfine und wir reiten sie zusammen. Morfel und Orfel! Oh, oh, oh! Der Ball darf nicht ins Wasser fallen. Hei! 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 Das bin nur ich. Überhaupt kein Hai. Sondern ein Papa mit seiner Haikapuze. Oh, Papa. Hey, jetzt vielleicht ein Vater-Delfin-Rennen? Ja! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Morphel, hilf doch her! Hi, Mila, Morphel, Boba. Seht euch mal meine allerneuste Erfindung an. Wow, die sieht unglaublich aus. Ähm, was ist das? Sie kann alles größer machen. Kann es auch Bobas Blasen größer machen? Lasst es uns doch herausfinden. Ups! Wow! Oh nein! Das magische Haustierzentrum! Morphel, verwandle dich in einen Hubschrauber und hol uns aus dieser Blase! Und jetzt fliege zum magischen Haustierzentrum und lass die Blase platzen! Wenn die Blase zerplatzt ist, verwandle dich in einen Fallschirm, damit das Gebäude sicher auf den Boden kommt. Ich hoffe, er hat dich gehört. Morphel, Blase, platzen! Morphel, Fallschirm! Gefahr ist gebannt! Hoop! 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 Ah! Stehenbleiben! Du bist verhaftet! Du hast das Recht, riesig zu bleiben! Jede Luftblase, die du machst, kann und wird vor Gericht gegen dich verwendet werden! Oh nein! Alles ist in Blasen! Morphel, verwandle dich in einen Superhelden! Morphel, los! Jetzt halt still! Da-da-da! Mega Morphel! Da ist er! Wir helfen dir, Boba! Jetzt müssen wir uns um die restlichen Blasengebäude kümmern! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch! Schau, Morphel! Genau so! Morphel auch! Morphel auch! Sss! Sss! Ah! Mach dir keine Sorgen, Morphel! Du wirst den Dreh schon noch rauskriegen! Aber du wirst nie so gut sein wie dieser kleine Kerl! Das ist Boba, unser neues magisches Haustier! Boba liebt es, Seifenblasen zu pusten! Er neigt dazu, vor Freude zu platzen! Wow, wow, wow! Seht ihr? Das sieht nach Spaß aus! Jaha! Ähm, Boba, das ist hoch genug! Ich kann nicht raus! Morphel, verwandle dich in etwas Großes! Äh, Kipplaster! Wow! Jetzt Morphel, tippt Mila! Na, Mila! Oh-oh! Hä? Was ist da? Hä? Hilfe! Hilft mir! Morphel, Hilfe! Wow! Oh nein! Da fällt ein Auto direkt vom Himmel! Da bist du ja, Boba! Hör zu! Du kannst deine magischen Seifenblasen nicht überall hinpusten! Das verursacht eine Menge Probleme! Grrrr! Hm... Morphel, kannst du meine Blase platzen lassen? Hä-hä! Oh-oh-oh-oh! Oh! Oh-oh-oh! Danke, Morphel! Oh nein! Wow! Oh-oh! Ja! Du hast mich gerettet! Ich danke dir, Morphel! Ja! Äh! Schön! Äh! Ich war etwas verunsichert, ob ich mein Auto wiedersehen würde. Äh, äh! Nun, Boba, wenn du das nächste Mal vorbeipustest, nimm es bitte nicht zu wörtlich. Äh, äh! Flieger, nicht flieg gut. Edmode, nutze deine magische Wetterkraft, um den Papierflieger anzupusten. Da war Lupe. Wollen wir einen magischen Tag verbringen und du machst selbst ein paar Loopings? Okay, Morphel, verwandle dich in einen Ballon. Morphel? Morphel! Edmode, sorg für ganz viel Wind, damit Morphel auch einen Looping fliegen kann. Stopp! Morphel! Morphel sucht Milla! Milla! Morphel! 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 Oh, Papa, das ist alles nur meine Schuld, dass Morphel weggeflogen ist. Du wusstest nicht, dass sowas passieren wird. Hä? Morphel! Oh, steckst du! Morphel! Morphel! Milla! Morphel! Das ist nicht laut genug. So hört Morphel mich niemals. Uns muss was Besseres einfallen. Ah, ich weiß. Ein leckeres Eis. Wir wollen doch jetzt nichts futtern. Nein, Papa. Morphel liebt Eis über alles. Er wird sich hier eines holen, ganz bestimmt. Milla! Noch immer kein Morphel zu sehen. Vielleicht sollten wir ihm eher zeigen, wo wir sind, anstatt ihn immer zu suchen. Aber wie sollen wir das machen? Damit! Morphel liebt diese Musik. Wenn er die hört, holt er sich ganz bestimmt sofort ein Eis. Gute Idee, Mila! Mila! Lecker Eis! Lecker Eis! Morphel! Wie hab ich dich vermisst! Morphel vermisst Mila auch so! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Milla! Chuch! Ja! Hehehe! Hehehehe! Hehehe! Muff! Hehehehe! Oh? Ihr werdet eingeschreift! Oh nein! Das sind die Banditen! Ja! Und wir verschleimen jetzt die ganze Stadt! Hehehehe! Stopp! Nicht den Plan verraten, Dummkopf. Wir müssen sie aufhalten. Morphel, verwandle dich in ... Nicht in meiner Stadt, Mila und Morphel. Was habt ihr da eigentlich vor? Wir müssen diese Banditen einfangen. Was ihr müsst, ist eure schleimige Sauerei sauber machen. Aber wir ... Jetzt! Dann waschen wir den Schleim lieber schnell weg. Juhu! Und jetzt verhindern wir, dass die Banditen die Stadt vollschleimen. Oh oh! Schleim! Da sind sie! Sieh mal! Sie wollen, Polizist, Freeze zuschleimen? Oh oh! Morphel, sprühe den Schleim mit deinem Rüssel weg. Hä? Aha! Ihr zwei schleimt also schon wieder herum. Macht das sauber. Aber wir ... Jetzt! Na gut, Polizist, Freeze. Juhu! Das da noch! Morphel, nicht rankommen! Wir brauchen was, mit dem wir den Schleim erreichen können. Muffel, verwandle dich in ein Feuerwehrauto. Muffel, los! Juhu, geschafft, Muffel. Aber jetzt müssen wir die Banditen einfangen. Auf geht's. Da sind sie. Schnell, Muffel, schieß sie mit einem Wasserstrahl ab. Du schaffst das, Muffel. Also, stecken die Banditen hinter allen Schleimattacken? Ja, genau das habe ich versucht, ihnen zu sagen. Tut mir leid, Milla und Muffel. Da war ich wohl etwas... Danke, dass ihr die Stadt sauber gemacht habt. Und ich werde jetzt die bösen Bogen von der Straße putzen. Gern geschehen. Und immerhin haben wir die Schleimbanditen gefangen. Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch. Wollen wir Verstecken spielen? Oh ja! Aber denk dran, nicht den Garten verlassen. Denn die fiesen Banditen könnten ausgebrochen sein. Ein, zehn, neun, acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zwei, eins. Eckstein, Eckstein, alles muss versteckt sein. Sind wir doch nicht da? Trag mich! Da fällt mir aber was Besseres ein. Klauen wir einfach dieses Fahrrad. Hä? Gefunden! Du bist zu gut bei dem Spiel, Milla. Aber Muffel finde ich nirgendwo. Siehst du ihn irgendwo? Nö, der versteckt sich mal richtig gut. Muffel! Muffel! Komm raus und zeig dich uns, du hast gewonnen. Bitten wir unser magisches Haustier Glitzer-Mops, uns in Muffels zu verwandeln. Wow, danke! Klasse! Ich verwandle mich in ein Rennauto, um ihn schnell zu finden. Und wenn ich fliegen kann, kann ich nach Muffel von oben überall suchen. Ist ja Hammer! Ich bin ein Superheld! Da ist Muffel! Gefangen von den Banditen! Muffel! Muffel! Halt mal! Die Brücke fährt da ganz hoch nach oben! Das schaffen wir schon! Ich befehle euch, anzuhalten! Hey! Muffel! Verwandle dich in einen Hubschrauber und flieg über die Brücke! Danke, Milla! Nun haben wir unseren eigenen Hubschrauber! Hey! Was ist denn jetzt los? Mir fällt was ein! Komm mir nach! Muffel! Kein Banditenhubschrauber! Schnee! Klauen wir die Fahrräder und hauen ab! Oh oh! Tja! Milla! Ja! Ich bin's, Muffel! Spring rein! Wir bringen die Banditen dahin, wo sie hingehören! Entschuldigung! Nächstes Mal Muffel macht, was Milla sagt! Alles gut! Mit verwandelbaren, magischen Freunden ist jeder Tag einfach magisch! Hier! Meine neueste Erfindung! Der Teddystrahler! Er verwandelt Menschen in Teddybären! Nein! Buh! Ich bin ganz flauschig! Ist das nicht großartig? Muffel spielt mit Teddybärmieren! Tschüss, Professor Paula! Tschüss, Milla und Muffel! Und jetzt ist es Zeit, mich zurückzuverwandeln! Oh nein! Mit meinen Teddypfoten kann ich den Teddystrahler nicht benutzen! Hast du das gerade gehört? Ja! Ich liebe Teddybären! Uh! Jetzt stell dir mal vor, wie viel Spaß wir haben, wenn jeder in der Stadt ein winzig kleiner Teddybär ist! Milla-Teddybär ist bester Teddybär! Oh! Banditen! Und sie haben den Teddystrahler! Nicht in meiner Stadt! Wir werden die Banditen aufhalten! Muffel, verwandle dich in einen Tiger! Und los! Was wollt ihr beide? Deine magischen Haustiere! Was? Oh nein! Hey! Verwandelt mich sofort zurück! Bleibt sofort stehen! Oh! Ihr bekommt unsere magischen Haustiere nicht in die Finger! Muffel, verwandle dich in einen grausigen T-Rex! Wuffel, wuffel, wuff! Wir haben das nicht bis zum Ende durchdacht! Aber wir brauchen noch den Teddystrahler! Schnell hinterher! Wie wäre es, wenn wir dich in einen Teddybär verwandeln? Der Teddystrahler funktioniert nur bei Menschen! Ach, nö! Nun bin ich ja ein Teddybär! Oh! Du bist so süß! Toll! Jetzt können wir alle wieder zurückverwandeln! So ist's besser! Und schlechter wird's für euch! Oh! Immerhin habe ich einen knödeligen Teddybär als Zellen genossen! Jorn, lass mich bloß runter! Mit einem magischen Haustier ist jeder Tag einfach magisch! Wow! Wow! Der Stern ist aber super schnell über den Himmel geflogen! Das ist eine Sternschnuppe! Sieh her! Ah! Wow! Wünscht man sich etwas bei einer Sternschnuppe, geht es in Erfüllung! Hä? Sternschnuppen machen Wünsche! Yay! Offel holt Stern, macht Wünsche! Hahaha! Lass uns irgendwo hingehen, wo wir die Sternschnuppe besser sehen können! Vielleicht auf einen Berggipfel! Morphel, verwandle dich in einen Superanzug! Morphel! Morph, Morph! Wir brauchen noch einen Raketenrucksack am Superanzug! Orphel nimmt Abkürzung! Orphel fliegt in die falsche Richtung! Orphel gewinnt! Der Berg ist ein Vulkan! Du musst da runter! Sofort! Orphel fängt Stern! Bekommt Wünsche für immer und ewig! Orphel! Nein! Wir haben dich, Orphel! Orphel wollte Stern fangen! Die Sterne sind viel weiter weg, als sie scheinen! Ich denke, wir sollten uns alle gemeinsam etwas wünschen! Gemeinsam? Morphel, verwandle dich in ein fliegendes Zauberhaus! Morphel! Morph, Morph! Oh, seht euch den Stern an! Oh, seht euch den Stern an! Und den da! Orphel fängt Stern! Orphel, du hast einen Stern gefangen! Wow! Gemeinsam wünschen? Ja, tun wir es! Morphel, Orphel, schließt eure Augen und wünscht euch etwas! Ich wünsche mir, dass jeder Tag mit einem magischen Haustier einfach magisch ist! Hihihihi!